Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr bei meiner Food Lounge wieder mit dabei seid. Ja, meine Osterbäckerei hat begonnen und zwar zeige ich euch heute eine mega leckere Schokobon Osterhasentorte. Viel Spaß! Für diese Torte brauchen wir natürlich einen Tortenboden und diesmal machen wir einen Rührboden und mal keinen Biskuit. Dafür brauchen wir 180 Gramm weiche Butter, 180 Gramm Zucker, 4 Eier, ein Päckchen Vanillezucker, ein halbes Päckchen Backpulver, 180 Gramm Mehl, 20 Gramm Backkakao und etwas Milch, also so 2 bis 3 Esslöffel. Ja, los geht's. Die weiche Butter in eine Schüssel geben und cremig rühren. Wenn die Butter schön cremig ist, kommt der Zucker dazu und der Vanillezucker. Und das Ganze wird so lange verrührt, bis man den Zucker nicht mehr hört. Dann als nächstes kommen die Eier dazu und die werden einzeln hineingegeben. Also ein Ei hinein, dann so ungefähr 30 Sekunden lang verrühren und dann das nächste. Und das machen wir mit den ganzen 4 Stücken. Wenn die Eier verarbeitet sind, kommt das Mehl dazu und zwar abwechselnd mit dem Backkakao. Einfach in die Masse dazugeben und verrühren. Ja, wenn auch dann die beiden Sachen in den Teig verarbeitet sind, gebe ich ein bisschen Milch dazu. Da müsst ihr jetzt ein bisschen variieren. Also es soll halt cremig sein. Wenn ihr merkt, die Masse ist zu fest, dann ein bisschen mehr Milch rein. Und wenn es zu flüssig ist, dann noch ein bisschen Mehl dazugeben. Ja, zum Schluss habe ich hier noch das Backpulver dazugegeben. Also das gebe ich immer zum Schluss dazu. Und was ich noch vergessen habe am Anfang zu sagen, da kommen jetzt noch eine halbe Packung Schokostreusel dazu. Und ich hatte hier Vollmilch. Hier habe ich jetzt meine Springform, die hat einen Durchmesser von 26 cm. Die habe ich jetzt mit Backpapier ausgelegt und da kommt jetzt mein Teig hinein und der wird dann auch noch schön gleichmäßig verstrichen. Jetzt darf mein Boden bei 175 Grad Ober- und Unterhitze für 35 bis 40 Minuten backen. Und nach dem Backen sah es so aus, kurz in der Form auskühlen lassen und dann aus der Springform befreien. Und so sah er dann aus. Also da habe ich wunderbar 2 Böden herausgebracht. Der sollte jetzt, bevor man ihn schneidet, komplett auskühlen. Also meistens dauert es so einen halben Tag. Am besten ihr backt den abends und dann könnt ihr ihn über Nacht auskühlen lassen. Und wenn er dann auskühlt ist, einmal waagerecht durchschneiden. So sah er dann aus. Also der war sehr saftig, muss ich sagen. Und es ist eigentlich auch einer meiner Lieblingsböden, den ich sehr gerne benutze. Ja, den habe ich schon mal vorbereitet, auf eine Platte gelegt und einen Tortenring darum gespannt. Und der kommt jetzt erstmal zur Seite, denn jetzt geht es auch weiter mit der Creme. Das ist eine Mascarpone-Schokobon-Füllung. Die ist gar nicht schwer und dafür brauchen wir 300 Milliliter Sahne, 500 Gramm Mascarpone, 150 Gramm Schokobons, dann so 3 bis 4 Packungen Vanillezucker oder 3 bis 4 Esslöffel nicht Vanillezucker, sondern Zucker. Herrgott. Ja, als erstes muss ich die Schokobons grob zerkleinern, also einfach mit dem Messer so grob zerhacken. Einfacher geht das Ganze, wenn man einen zu kleinere hat, dann geht es ratzfatz und man muss nicht aufpassen, dass man sich in die Finger schneidet. Aber es geht mit dem Messer auch ganz gut. So sahen meine Schokobons aus. Das waren jetzt die ganzen 150 Gramm. Dann geht es weiter mit der Creme und dazu gebe ich die Mascarpone mit der flüssigen Sahne. Also Achtung, die Sahne nicht vorher steif schlagen, sondern sie kommt flüssig zur Mascarpone dazu.
Das Faszinierende nämlich daran ist, wenn man die Mascarpone mit einer flüssigen Sahne rührt, wird die Sahne fest während des Rührens mit der Mascarpone. Also nicht erschrecken, am Anfang kommt das Ganze sehr flüssig rüber, aber je länger ihr sie rührt, umso fester wird sie. Das sieht man hier ganz gut. Und jetzt habe ich noch, damit das nicht ganz so süß wird, einen kleinen Klecks Zitronenpaste dazu gegeben. Aber wirklich nur ein kleines bisschen, dass das alles ein bisschen frischer wird. Und das hat auch ganz gut funktioniert. Ja, so sah es dann aus. Und jetzt gebe ich nach und nach meine gehackten Schokobons dazu. Die werden dann ebenfalls mit untergerührt. Und dann kommt auch noch der Zucker dazu oder der Vanillezucker. Also die Menge, ihr müsst es abschmecken. Es kann sein, dass ihr vielleicht mehr Zucker noch drin haben wollt oder vielleicht weniger. Also so 3 bis 4 Packungen Vanillezucker oder Esslöffel, das ist ungefähr so meine Süße gewesen. Ja, aber wer mehr oder weniger möchte, der variiert es einfach. Ja, jetzt habe ich hier meinen Tortenboden wieder und da gebe ich jetzt die komplette Creme drauf und verstreiche das Ganze natürlich. Und wenn die Creme verstrichen ist, gebe ich den zweiten Boden darauf. Und jetzt darf sie für gute 2 bis 3 Stunden noch in den Kühlschrank. Und nach dem Kühlen sah sie dann so aus. Dann geht es weiter mit der Verzierung. Dafür brauche ich auch gar nicht so viele Sachen. Und zwar braucht ihr ein paar Osterhasen, ich habe hier große und kleine, eine Packung Schokobons, das sind ungefähr 200 Gramm und dann eine 200 Gramm aufgeschlagene Sahne. Ja, als erstes decke ich meine Torte ein. Schaut bitte darauf, dass oben auf dem Deckel ziemlich viel Sahne ist, denn darauf müssen dann später die Eier stecken bleiben. Also, was heißt Eier? Die Schokobons müssen ja da drauf stehen bleiben und deswegen obendrauf viel Sahne. Der Rand wird ebenfalls eingedeckt, also komplett ringsrum. Achtet bitte darauf, dass der Rand diesmal sauber verstrichen wird, denn die Hälfte von dem Rand wird man sehen. Oben noch schauen halt, dass oben schon, was heißt gerade halt schön abgerundet ist. Und dann geht es auch los mit dem Verzieren. Und zwar habe ich für den einen Ring, also für den einen Kreis ringsrum um die Torte, eine ganze Packung Schokobons gebraucht. Und die werden einfach nur draufgestellt. Also sie halten wirklich sehr gut, wenn man viel Sahne oben drauf gibt. Ja, so sah es dann aus. Und am Rand habe ich Schokoraspeln entlang gestrichen und zwar nur zur Hälfte. Und ich hatte hier auch wieder Vollmilch-Schokoraspeln. Ihr könnt aber auch Zartbitter, also das ist völlig egal. Nehmt einfach die Schokolade, die wo ihr gerne mögt. Ja, die habe ich dann auch mit einem Teigschaber noch mit festgedrückt. Das geht nämlich ziemlich einfach, macht man sich auch nicht so dreckig. Und dann kommen oben drauf meine Häschen. Die könnt ihr natürlich draufstellen, wie ihr wollt. Ich habe jetzt den großen in die Mitte und dann hatte ich noch 4 kleine, die habe ich so schräg daneben gestellt. Jeweils 2 Stück auf einer Seite. Und dann war meine Torte auch schon fertig. Also ich fand sie richtig hübsch, also total goldig. Und ja, da hat das Häschen noch sein Glöckchen wieder bekommen. Es hatte eins dabei. Ja, und diese Torte ist ja wirklich sehr einfach in der Herstellung. Man braucht nicht viel und die war so gut. Ich musste mich echt zusammenreißen, dass ich nicht zu viel davon esse. Also die war echt total nach meinem Geschmack. Also
richtig schön schokoladig und trotzdem durch die Mascarpone und das bisschen Zitronenaroma irgendwie doch frisch. Ja, und die hat auch wirklich nicht lang gelebt, also die war ratzifatzi, war die weg. Ja, das war's dann auch von mir. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir einen Daumen nach oben da, abonniert meinen Kanal und wir sehen uns ganz bald wieder. Dann wünsche ich euch noch einen tollen Tag. Passt auf euch auf und bleibt gesund und bis demnächst. Tschüss.